So, ihr Lieben, einen wunderschönen guten Morgen. 12 Tage im März, im April, Mai, also 3 volle Monate, ein halber. Und ja, es ist doch fast schon ein bisschen beängstigend, wie schnell doch die Zeit vergeht irgendwie. Also, was soll das? Es ist kurz nach 7 Uhr, wir sind um Punkt 6 Uhr losgelaufen von gestern gezeigten Zeltplatz. Wasser musste nicht mehr holen, also musste nicht nochmal runterlaufen, hatte noch genug oben, bis noch 1,5 Liter. Die Nacht war recht ruhig, sehr windig, aber mit Oropax ging es. Es ist jetzt auch noch sehr windig, also der Wind pfeift ordentlich. Heute wird ein etwas kühler Tag. Also wir kommen heute im Schatten nicht über 23 Grad drüber, was mir eigentlich recht entgegenkommt. Ist perfektes Wetter zum Hiken. Entschuldigung, ich schnief, ne? Also mein Trailname soll eigentlich Schnief sein. Ja, genau, also Temperatur heute sehr angenehm, kein Regen, nix, Wind. Kann man heute schön drauf loswandern. Ups. Man gewöhnt sich an alles, ja. Der Mensch ist ein Gewohnheitstier. Von dem her, ja, man arrangiert sich. Der Stein ist dein Freund. Wir werden heute versuchen, was heißt versuchen? Ich habe das Zimmer schon gebucht für heute. Also wir laufen heute nach Delaware Water Gap. Da habe ich in einem 3-Sterne-Hotel für eine Nacht ein Zimmer gebucht für $80. Und da muss ich mir auch schon eine neue Map laden, eine neue Karte aufs Handy. Das ist jetzt schon die 5. Ja, es ist schon, man realisiert es eigentlich gar nicht so, weil man läuft und läuft und läuft, aber so, was man eigentlich schon geschafft hat, so im Nachhinein, das fällt einem gar nicht so richtig auf. Erst wenn man eine neue Karte laden muss, wie? Schon wieder 250 Meilen weg? Was soll das? Ja. Ja, wir werden mal sehen, also so eine halbe Meile kommt eine größere Kreuzung und da werde ich mal einen kleinen Abstecher zu einem Motel machen und noch mal kurz mein Wasserfläschchen auffüllen. Because the next 10 miles is no water available. Das wird also ich muss jetzt hier los aufkamelen. Die Amis sagen das auch immer so geil. Camel up as much as you can. Ja? Also so viel Wasser mitnehmen, wie du kannst. Ja, und dass ich halt mit 10 Meilen gewappnet bin. Es bricht halt nicht die große Hitzewelle über uns herein. Das passt auch. Ja, die 10 Meilen, die kriegen wir irgendwie hin. Und dann habe ich auch nur noch 3 Meilen bis Delaware Water Gap. Aber bis dahin vergehen noch ein paar Stunden. Wie gesagt, es ist früh am Tage. Ich bin überrascht, dass ich bei diesen Umständen jetzt hier schon knappe 4 Meilen gemacht habe. Also mir kommt viel langsamer vor. Aber manchmal hast du doch wieder Untergründe, da kannst du ballern, da kannst du hier schön Gas geben hier. Und ja, dann bist du mal wieder ausgebremst. Ja. Das zieht sich eben einfach so hin. So. Noch nicht ein Reh gesehen heute Morgen. Das ist komisch. Also normalerweise die Rehe hier, die begrüßen mich eigentlich immer morgens. Aber die Red Lizards sind wieder auf dem Weg zu finden. Das auf jeden Fall. Die sind wieder omnipräsent hier. Ja, was Schönes, Fettiges zu essen, da freue ich mich auch drauf. Vielleicht mal wieder ein bisschen was Gesundes, so zwischenbei. Ja. Gut, lange Rede, kurz, das sind schon wieder, keine Ahnung, wie viele Minuten ich schon wieder gequatscht habe. Wir schrubben jetzt Meilen und sehen uns auf jeden Fall später. Hoffen vielleicht auch auf ein bisschen Trail Magic, aber heute ist Montag, die Leute arbeiten wieder. Also Chance auf Wasser oder was zu essen auf dem Weg ist halt am Wochenende immer viel höher, ist klar. Außer die Leute sind alle schon in Rente, dann sitzen die sich auch unter der Woche mal hin und verteilen Hot Dogs. We will see und see you later, Alligator.
Der halbe Tag ist auch schon wieder vorbei. Und was ist das denn? Ich bin jetzt gerade an dem Shelter, habe Mittag gemacht, Wasser aufgefüllt und so weiter und so weiter. Geht's einfach hier den Weg hoch und dann 200 Meter Wasserhahn, kannst du Wasser holen. Und easy. Genau. So, Mittag gemacht, bin gestärkt. Ich habe 14 Meilen geschrubbt und habe jetzt noch ungefähr 6 Meilen vor mir bis nach Delaware Gap. Delaware Gap. Und ja, mache jetzt schön geschmeidig, schön gemütlich, kein Stress. Mal sehen, wie die Wege so sind. Oh, ein schönes Schilderchen. Ja, Mittag war auf jeden Fall worth. War auf jeden Fall worth, ja. Hier, die Idioten, die hier immer feiern wollen, vergessen immer ihre mitzunehmen hier. Bierflaschen und was weiß ich nicht alles. Aber so sind sie halt, die Leute. Ich mache mich wieder vom Acker, pack mein Zeug. Und dann bin ich wieder weg. Hier oben haben wir übrigens ein paar Spinneneier. Wenn ich jetzt da dagegen schnipse, dann kommen sie raus. Hier, 3 fette Spinneneier. So. Genau, alles klar. Also, bis später. Und wenn ihr schon mal eine schöne Aussicht habt, dann nehme ich es auch mit, oder? Was ist das hier? Hier kannst du dich auch mit dem Zelt geil hinlegen. Das ist ein kleiner Secret Spot hier. Sehr geil. Ist gar nicht mal so hoch. Aber hier könntest du dich mit dem Zelt schön hinlegen. Feuer machen, Sonnenuntergang anschauen. Ist nicht weit vom Schilder weg. Kannst dir Wasser holen. Ist nice. Oh, Sonne ist draußen, ist gleich 20 Grad wärmer. Beim Mittag machen kam noch jemand dazu, ein Herr aus Great Britain. Habe ich sofort rausgehört, wo er mich gefragt hat, wo es zum Wasser geht. Where's the water? The water? Ja, never mind. Mein Gott, das ist einfach auch nur noch Haut und Knochen. Haut und Knochen. Da ist nichts dran außer Bart und einfach nur ein Strich in der Landschaft. Ich meine, das sieht aus, als wäre schon immer ein bisschen skinny gewesen. Aber trotzdem, ich bewundere das so, ja. Und dann sehe ich mich beim Essen, Ramen und keine Ahnung, sieh zu, dass ich mindestens 1200 bis 1400 Kalorien in mich reinfutter zur Mittagspause. Und er sitzt daneben, muss schaut er sich rein, oh hier ist wieder Eisboden. Ein kleines bisschen Trockenfleisch, abgepackt aus der Tüte. Ein Slice Käse, ein bisschen Käse und ein Schluck Wasser. Das war's. Da denke ich mir, ja, ist ja klar, dass du auf dem Zahnfleisch kriegst, mein Freund. Wenn du nur hier so einen Komiker-Mittag machst. Also, ich wollte jetzt nichts sagen, ne? Bei mir ist das hier grundsätzlich wurscht, das macht jeder für sich selbst. Aber das war bisschen low. So, was mache ich jetzt? Entweder ich hau mir jetzt wieder Musik ins Ohr und puste, lass mich einfach dahin treiben. Ich denke mal so in 2,5 Stunden, 3 Stunden werden wir dann ankommen. Aber wenn es soweit ist, hole ich euch wieder ab und bis dahin mache ich Meter und bis Peter. So, Freunde, es schlägt 15 Uhr und ja, wir sind in Delaware Water Gap angekommen. Es gibt hier nicht viel, außer 2 Tankstellen und die haben ein bisschen Stuff, also großartig. Supermarkt habe ich hier nicht gesehen, also da muss ich mich jetzt noch schlau machen. Da ist es. Guten Morgen aus Delaware Water Gap, aus dem
Hotel, Motel, wie auch immer, eine Nacht hier verbracht. Wäsche ist gemacht, ich habe ein bisschen eingekauft und denke mal für die nächsten 3-4 Tage habe ich wieder gut was dabei. Ich gucke jetzt noch mal kurz im Supermarkt, ob sie Instant Out bekommen haben. Die hat gestern gesagt, ich soll morgen noch mal vorbeischauen und das werde ich tun. Ich check jetzt aus und verlasse mal das sinkende Schiff hier. Die Tür ist eine einzige Katastrophe. Kriegst du mit einer Hand nicht auf, ne? Alter Lachs. So, ich denke, ich habe alles. Alter Lachs. So. War das überhaupt hier? Ne, ich muss da. Ah, verwinkelt ist das alles schon hier ganz schön. Ja, heute machen wir einen ruhigen Tag. Also ruhig, so 10 bis 15 Meilen vielleicht, weil es geht jetzt auch schon auf 9 Uhr zu. Und ich glaube, es wird warm. Und ja, kein Stress. Easy going. Ach, Pool Area. Da sieht man jetzt nicht sehr viel hier, ne? Durch die beschlagenen Scheiben. Ja, ich habe mir gestern überlegt, mal kurz reinzuspringen, aber ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Nachher holst du noch den übelsten Fußpilz oder was? Da kommen vielleicht jetzt dann ein paar schöne Teiche, wo man reinspringen könnte. Aber das lasse ich lieber. Das ist mir zu riskant. So, da geht's zur Lobby. Ja, alles klar. Dann ich check jetzt aus und dann sehen wir uns später, wenn ich wieder auf dem Trail bin. Bis dann. Ja, Freunde, es ist soweit. Wir verlassen Pennsylvania und sind jetzt in New Jersey. Die Brücke, über die ich laufe, die ist nur am Wippen und am Wackeln. Das ist unglaublich, wenn man da drüber läuft. Als wäre es eine Slackline. Die dicken Brummis. Da kann es schon sein, dass du hier mal 2 cm abhebst von der Brücke. So, nochmal herzlich willkommen in New Jersey. Wir sind momentan in Dunfield Creek Natural Area angekommen. Es ist ziemlich was los hier. Der ganze Parkplatz hinter mir ist voll. Also heute werden einige Dayhiker auf dem Weg sein. Aber endlich wieder ein bisschen Schatten. Ich habe mir jetzt noch ein bisschen Sonnencreme aufgetragen, gerade auf die Bäckchen. Ach ja. So perfekt. Hier könntest du theoretisch auch noch mal das Wasser auffüllen. Aber ich habe jetzt noch einen Liter. Der reicht jetzt erstmal, glaube ich. Und ja. In diesem Sinne würde ich sagen, geht's wieder rund. Geht's wieder los. Nächste Bundesstaat. Aber hier ist auch wunderschön, also kein Wunder, dass die Leute sich hierher verirren. Zumal natürlich Ferien sind und die Leute raus wollen in die Natur. Ja, also die Brücke, die 1,5 Meilen auf der Brücke, die waren auch abenteuerlich. Zum einen der ohrenbetäubende Lärm, zum anderen die Schwingungen, die durch die Trucks entstanden sind. Da hat man sich echt gefühlt wie im Trampolin, ohne dass man sich bewegen muss. Oh ja. Yeah. Nice bridge. Ja, alles voll geschmiert. Klar wie Klößchen. Schön. Wollte ich vorher noch an so einem Trinkbrunnen was rausnaschen und ja,
lag eine tote Maus drin und ein bisschen Alufolie. Oh, das sind auch geile Blumen hier. Was sind denn das hier? Ich zeig mich mal. So rote Viecher. Geil. So, jetzt die Frage, hole ich mir jetzt noch mal einen Schluck Wasser oder was? Vielleicht gar nicht schlecht, noch mal kurz einen Schluck zu trinken. Weil ich echt nicht weiß, wie steil das jetzt gleich berghoch geht. Und dann oben brauchst du gleich wieder einen Liter, wenn du da Gas gibst. Ne? Also, schön. Ich freue mich, geht wieder rund. Bis später. Ach, wie ich es vermisst habe. Die lieben Steinchen. Ah, ja. Ich denke mal, so 20 Meilen wird mich das noch begleiten. Dann ist rum, hoffe ich. Das Steinchen kommen immer wieder. Aber nicht in dem Ausmaße hier, denke ich mal. Main wird noch mal richtig rocky, das weiß ich. Aber das hier ist halt echt. Ja. Sag mal so. Hat jetzt an und für sich mit einem Wanderweg nicht so viel zu tun. Ja. So. Dann stand vorne ein Schild. Fahrräder und solche Sachen, Scooter sind verboten. Frage ich mich. Sind wir hier, ne? Brauchst du auch schon ein gutes Mountainbike. Brauchst du ein Rocky Mountainbike, brauchst du da hier. Stelle ich mir ein bisschen schwierig vor, hier mit dem Fahrrad zu fahren. Aber gibt wohl Helden, die das machen. Ja, ich habe jetzt kurz ein kleines Päuschen gemacht. Ein Rieglein. Und jetzt habe ich noch eine Meile bis zu einem See. Gespannt, wie der aussieht. Gelesen, er ist auch sehr steinig und was, aber vielleicht kann man da mal Mittag machen oder so. Ist hier auch fast schon 12. Dann gucken wir uns mal den Sunfish Lake an hier. Sunfish Pond. Natürlich wieder nichts erlaubt hier, also no camping, no swimming, nix, nada, no Alkohol. Ist mir grundsätzlich wurscht, aber boah, herrlich hier. Gucken wir mal an. Ja, ist halt ein bisschen rocky auch hier, ne, das Wasser. Also reinzulaufen, ja, wäre schon geil. Aber da musst du wenn du reingehst, mit Schuhen, also mit Sandalen oder irgendwas reingehen. Das ist geil. Sehr geil. Sind wir mal da ein bisschen dran lang gehen. Das ist doch ein schöner Platz hier zum Zelten. Was wollt ihr denn? Da hat man nicht so eine Spielverderber hier immer. Sunfish Pond Natural Area. Help protect the area. Stay on trail. Do not remove or destroy any plants or animals. No swimming or camping. Here we go. Strictly die Amis hier. Okay. Wo geht's lang? Ich denke mal. Wo ist denn mein Blaze? Das kann doch wohl jetzt nicht der Weg sein. Nee. Ich glaube, der führt jetzt am See lang, oder? So, wir gucken einfach mal. So, das geht wohl jetzt die ganze Zeit so lang, ne? Na, siehst halt jetzt nicht viel vom See hier auf der rechten Seite. Ich kann mir noch mal einen Blicklein erhaschen. Hier ist noch mal eine kleine Lücke. Schön Ochsenfrosch aus der Ferne. Ja. So eine halbe Stunde nach Mittagessen kämpfen wir uns durch so einen kleinen Korridor, der umgeben ist von Rhododendren und ja, Stein. Der Wind hat seinen Dienst quittiert und die Sonne hat gesagt,
Jetzt bin ich dran. Jetzt bin ich dran. Und seitdem läuft der Schweiß ein wenig mehr. Immer nur Angst, dass wenn du irgendwo vorbeigehst, dass der Kopf mal rausschießt. Zack! Und ab in die Wade. Ja? Jedes kleine Rascheln kann irgendwas sein. So, dann lass mal den Worst Case eintreten. Und so ein Vieh beißt dich. Ja. Was tun? Hast du kein Netz, hast du nix. Das ist schon auch. Der Gedanke ist schon auch ein bisschen gruselig, muss ich sagen. Weil was kannst du machen? Kannst du da laufen, dass irgendwer noch vorbeikommt? Zusehen, dass du den Biss aussaugst, dass du rankommst zum Aussaugen und dass unverzüglich nach dem Biss, dass sich das Gift nicht ausbreiten kann im Körper. Und dann, weiß ich nicht, ich würde dann irgend sowas wie ein Tourniquet vielleicht machen, ein bisschen abbinden, dass sich das nicht weiter im Körper verbreiten kann. Und ja, dann irgendwie einen Notruf versuchen abzusenden, wenn du halt nicht weißt, was es halt für eine Schlange war. Es gibt halt auch viele Schlangen hier. Die sind easy to handle, ja, die beißen vielleicht auch, aber nur weil es in ihrer Natur liegt, war es halt für den Menschen jetzt nicht giftig. Aber so eine dicke Rattlesnake, Klapperschlange, die von vor 2 Tagen, boah, die Bock hat, die legt dich lahm. Bist du keiner Hilfe, wie auch immer, kann das auch mal Exitus bedeuten. Aber das ist jetzt schon ganz weit hergeholt, ja. So, auf dem Trail bist du eigentlich nie alleine für längere Stunden oder so, weil immer irgendjemand mal vorbeikommt. Thru-Hiker, Day-Hiker und so, also. Oh ja, den Weg werde ich vermissen. Ich werde ihn vermissen. Das einzige Gute dran, dass du keine Faszienprobleme hast an den Füßen bei dem Weg. Kann ich mir meinen Massageball sparen. Dann entgegen. Hello, how's it going? Hi. Wie gesagt, viele Dads unterwegs. Viele Daddies mit ihren Burm, mit ihren Boys. Ja, viele Rentner. Und ja. Wie gesagt, das ist jetzt hier so ein Korridor. Ich habe keine Ahnung, wo ich rauskomme. Aber das ist ja immer das Schöne. Das weißt du nie. Und dann freust du dich, wenn du da bist und das ist irgendwie traumhaft schön oder wie auch immer. Gucken wir mal. Gut. Ich gehe mal davon aus, 2-3 Stunden sind wir noch gemütlich unterwegs. Und dann machen wir Schluss für heute. Ich sehe aus einiger Entfernung eine weiße Kühlbox stehen. Wenn das mal nicht ein bisschen Trail Magic ist. Trail Magic from Walnut Valley. So, geil. Gucken wir doch mal rein in die Kiste. Was wir hier Feines haben. Bam, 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 bam. Okay, eine Tüte. Tüte, was ist da drin? Aha. Genau. Okay. Alles klar. Oh ne, zum Schreiben bin ich jetzt zu faul. Ich habe mich jetzt eher auf eine Cola gefreut. Aber das halt so ist im Leben. Manchmal gewinnst du, manchmal verlierst du. Kennst ja mittlerweile. Oh Gott, diese Steine. Diese Steine. Diese Steine. Ach, ich lieb's hier. Ist das hier ein bisschen Wasser? Brauche ich das jetzt? Ich gehe mal noch ein Stück weiter hin. Das ist am liebsten. Ich habe immer so eine blühende Fantasie, ne? Am liebsten wäre ich ja der Steinbeißer von die unendliche Geschichte
auf seinem Moped und dann ist das überhaupt kein Problem hier, wisst ihr? Das klappt schon. Ne? Genau, so, schön aufs Maul. So, okay, was haben wir hier? Ach ja, fließt das Wasser? Ja, ja, wenn es steht, ist scheiße. So, kommt jemand? No. Neukölln Autocenter. Also ich muss euch jetzt noch mal kurz mitnehmen. Ich war gerade unten am Wasser holen. Sehr klares Wasser. Wunderbar. Brauche ich nicht hochlaufen, irgendwie ist Blödsinn. Und beim Abzapfen, Wasser holen, habe ich ja wohl die. Ach, eine ist jetzt schon weg. Nee, doch. Ich weiß nicht, kann ich mit der GoPro zoomen? Ich habe keine Ahnung. Aber das sind ja wohl die größten Spinnen, die ich je gesehen habe. Sieht man das? Alter, sind das fette Viecher. Ein bisschen näher ran hier, sieht man die. Das ist so krass. Die Kamera ein bisschen. Da sind sie. Zwei riesige Spinnen. Ich würde mal sagen so 6 x 6 cm oder 7 x 7, irgend sowas. Da oben sitzt der Frosch drauf. Und stellt sich einen ab auf dem Warmstein. Überhaupt kein Stress von den Spinnen. Die sehen schon krass aus. Leckomat hier. Na, ich lasse euch mal in Ruhe, bevor ihr eure Kumpels holt. Jetzt sind weiter meines Weges. Macht's gut, Freunde. Ups. Ja, du komisches Vieh. So, ja. Es schlägt 16 Uhr. Ich habe mich gerade an dieser herrlichen, oh komm, komm mal her, diese herrlichen fließenden Quelle bedient. Habe gerade 3 Liter eingepackt, 2 auf dem Rücken, eine in der Hand. Die Tracking Pose. Und ja, dann sind wir bald mal da. 0,3 Meilen. Also ein halber Kilometer jetzt noch. Und dann ist mein Campsite da. Und ja, dann lassen wir es gut sein für heute. Dann ist Schluss. Ich sag mal so, ein Drittel des Weges der 15 Meilen, die wir heute gemacht haben, die waren sehr gut zu laufen. Und die anderen 2 Drittel waren halt wieder steinige Katastrophe im Schneckentempo. Ansonsten wäre ich wahrscheinlich schon lange da. Aber wir haben jetzt Zeit. Aber ich bin schon froh, wenn es irgendwann wieder normale Wald- und Wanderwege gibt. Würde mich nicht wundern, wenn Pennsylvania in Klammern Rockyvania den einen oder anderen gebrochen hat und gesagt hat, nee. Würde ich verstehen können. Ja, gehe ich jetzt noch ein paar Meter und dann hole ich euch dazu, wenn wir ein Lager gefunden haben für heute. Ja. Hier vielleicht? Ja, ist Kies. Das Kies ist schlecht, aber das sieht gut aus hier. Letzter Anstieg für heute. Ah, ja. Und schon sind wir da. Ja. Ja, doch. Also ich denke, ich finde hier ein Plätzchen. Ja.
Na gut, hier ballert die Sonne noch ein bisschen arg hin. Hä? Das ist jetzt auch nicht schlecht. Was ist hier oben mit? Ja, ein bisschen wellig. Ja. Haben sie schön Scheißerchen gemacht hier. Jawohl. Wie sich das gehört. Ah, weißt du. Also ich gehe jetzt auch nicht 100.000 Meter in den Wald rein oder so. Außerdem bin ich im Wald. Aber wenn ich hier irgendwo bin, wo Leute campen, Mensch, da kacke ich doch nicht am Rand des Lagers hin, oder? Da gehe ich doch echt so ein paar Meter ins Gebüsch und zwick da ab und leg meine Bombe da rein. Aber doch nicht. Also nee. Man, auf der anderen Seite, wenn es mal schnell gehen muss, dann hast du Flitzekacke. Da bist du nicht unterwegs ewig lang im Wald. Und suchst nach einem Plätzchen, bevor es läuft. Das kann ich schon verstehen, aber dann mache ich halt Laub drüber oder was weiß ich. Aber das geht nicht. Wurscht. So. Ich komme jetzt erstmal an hier, guck mich in Ruhe um, suche mir ein Plätzchen und dann sehen wir uns noch ein einziges Mal heute. Und zwar, wenn das Zelt steht und ich Tschüss sag für heute. Ein letztes Mal für heute. Ich bin immer noch alleine. Also hier fliegen unfassbar viele, ich weiß nicht, sind es jetzt Falter oder sind es Schmetterlinge? Ganz viele. Ja, doch vorher einen Moment, wo ich durch so ein bisschen Wiese gelaufen bin und auf einen Schlag also bestimmt so 100 Schmetterlinge, wo ich dann durchgelaufen bin. Unfassbar geiles Erlebnis. Saugeil. Was ist das noch für ein geiles Teilchen da? Also ich stehe ja schon so ein bisschen auf Wildblumen auch, ne? Aber die? Lass mich mal angucken. Die könnte man auch im Baumarkt kaufen, ne? Und dreh nicht mal. Ja. Schmuck. Schmuck der Gerät. Ja, Plätzchen haben wir hier. Fürs Zelt. Bin soweit fertig. Ich chill jetzt ein bisschen, Viertelstunde runterkommen. Dann gibt es Fresschen. Ich habe gestern zum Glück noch ein bisschen Freeze-Dried Food gefunden in dem einen Outfitter. Ja, es ist spät, Tag war lang. Ja, dann mache ich mir heute schön, weiß ich nicht was, Pasta oder so. Mal sehen. Ja. Tag heute war sehr schön, muss ich sagen, war sehr geil. Ich habe aber nicht einen, viele Dayhiker, aber nicht einen Thru-Hiker gesehen heute. Das erste Mal. Also das merke ich mir normalerweise immer, weil ich kenne die Leute auch so, die um einen herum sind. Aber nee, nö, keinen gesehen, nur viele Wanderer. Vielleicht bin ich der Bubble ein bisschen so entflohen, was weiß ich. Ist ja auch wurscht. Wir sehen uns auf jeden Fall morgen wieder, alter Frische. Und morgen machen wir vielleicht wieder ein 20. Mal sehen, was der Wettermann sagt. Und wie immer, wir gehen drauf los, haben unseren Spaß. Und bis dahin. Oh, der Akku ist auch schon wieder bald leer. Ich muss schon wieder wechseln. Guten Morgen an der Stelle. Was ist heute wieder? Heute ist Mittwoch. Der 3. Juli. So nämlich. Ich habe nicht so gut geschlafen heute, muss ich sagen, weil ich ständig wach war. Da habe ich wieder teilweise selber schuld, weil ich keine Oropax verwendet habe. Und also heute hatte ich wieder Besuch von mindestens zwei Nachtschwalben. Also Whippoorwill. Und die waren hier im Umkreis von, weiß ich nicht, 20 Metern oder so vertreten in die Nacht und haben richtig schön Bock gehabt zu pfeifen. Whippoorwill. Ich feier das ja, ne? Aber ich konnte so nicht so gut schlafen. Ja. Gegen 3 habe ich mir dann die Oropax reingehauen und dann konnte ich auch schlafen. Und dann hat der Wecker geklingelt um 5, weil ich eigentlich um 6 Uhr los sollte. Aber da war ich noch so geplättet. Ausgemacht und gewartet. Und weiter geschlafen. Ja, um 6 Uhr habe ich mich dann auch final aus dem Zelt bequemt. Weil dringende Geschäfte erledigt werden mussten. Und ja, jetzt ist es so, dass ich schon wieder abgebaut habe hier. Es ist alles wieder soweit fertig. Ja, also ich zeige jetzt nochmal, was ich mir jeden Morgen reinprügel.
ein bisschen Energie zu haben. Feinstes Instant Oat. Wir haben hier jetzt Geschmacksrichtung Apfel, Zimt. Ich glaube, da gibt es nur 3 Geschmacksrichtungen. Einmal ist Zimt mit Zimt, Apfel mit Zimt und ich glaube nochmal Banane mit Zimt oder so. Also es ist einfach nur dämlich süß. Ne? So eine kleine Packung von diesem Instant Oat. Dann ungefähr 160 Kalorien. 3 Stück davon haue ich mir jeden Morgen in die Kiemen. Und ein Riegel macht summa summarum ungefähr 650, naja, ein bisschen mehr. 750 bis 800 Kalorien zum Frühstück. Ist jetzt auch nicht Bombe, aber boah, du musst dir das Zeug erstmal reinprügeln. Ne? Also, wenn du das jeden Tag isst, dir den Brei. Oh Mann, ey. Träumst du nachts von. Also, wenn ich ungelogen, wenn ich wieder irgendwann in Deutschland bin, muss ich erstmal eine Heilfastenkur machen, um den ganzen Mist, den ich mir hier reingeprügelt habe, mal wieder loszuwerden. Es ist einfach nur Müll. Es ist Müll. Aber es gibt keine gesündere Alternative keine gesündere Frühstücksalternative. So rum. Also da ist einigermaßen viel Eiweiß und Proteine drin, weil es sind Haferflocken. Es ist ein Äpfel dabei, da ist ein bisschen, ja, Zeug noch dabei und halt Zucker. Bup, bup. So ist es. Ja. Ich schaufel mir das Zeug jetzt noch rein hier. Und dann wird es schon 7 schlagen, denke ich mal. Nach 5 Minuten ist es 7. Und dann ist Aufbruch. Dann gehe ich nochmal vor zu meiner kleinen Quelle, wo ich gestern schon war. Mache meine 2 Flaschen voll und dann Attacke. Die Sonne lässt grüßen. Die guckt hier zwischen den 2 Bäumen so ein bisschen durch. Ich hatte einen mega geilen Sonnenaufgang, wo ich da lag im Zelt. Hat die eine Seite nach da hatte ich offen. Und da habe ich schön hier zwischen den Bäumen den Sonnenaufgang gesehen. Hätte einfach nur mal die Kamera ausschnappen können und knipsen, aber wieder zu faul gewesen. As always. Oh, ich mit meinem Denglisch, ne? Das ist so unglaublich furchtbar. Verzeiht mir das bitte. Ich muss mir das wieder abgewinnen. Aber es ist schwieriger als gesagt. Ja, und dann geht's halt los. Keinen großen Plan. Ich muss 38 Meilen kurzen Abstecher nach Unionville machen, weil da mein Paket ist. Ich habe das gar nicht so weit weggeschickt. Ich dachte, das wäre weiter. Oder habe ich schon wieder so viel Meilen gemacht die letzten Wochen? Weiß ich nicht. Auf jeden Fall ist da mein Maildrop, mein Paket, was ich wieder weiterschicken kann oder will. Und das sind noch 38 Meilen. Und wenn ich jetzt heute, sagen wir mal, 15, morgen 15, dann vielleicht 8 oder so, dann könnte ich da ein Nächtchen bleiben und dann wäre Freitag. Und wenn ihr das seht, ist das wahrscheinlich schon lange passé, aber da ist halt EM-Achtelfinale Deutschland, Spanien und das würde ich mir schon gerne mal reinziehen. Irgendwo, weil die amerikanischen Kanäle hier, Fox und so, die haben ja die Rechte an der EM. Und Fox ist ja frei verfügbar hier. Das ist kein Pay-TV, also kannst du überall angucken. Das ist prima. Hab schon ein paar EM-Spiele gesehen, aber nicht von Deutschland, so ein paar Zwischenspiele, also Gruppenspiele, Gruppenphasenspiele. Ist egal, genau. Also habt ihr mal gesehen, wie ich frühstück hier immer. Und genau, ich melde mich dann später wieder, wenn ich auf dem Trail bin. Und bis dahin lasse ich es mir jetzt noch richtig schön schmecken. Jo, wir sind wieder auf dem Weg und haben hier einen kleinen feinen Teich. Teich, sage ich schon, See. Ah, hier. Rein. Hier. Ganz schön rein. So, das heißt hier auf jeden Fall irgendwie trockene Füße bewahren. Hier haben schon ein paar Leute was vorbereitet. Ist hier Matsch? Ja, ne? Sieht hier aus. So sind die Tracking-Posts halt auch immer Gold wert, ne? Immer mal ein bisschen abstechen. Ist Schlamm, Matsch, Wasser, was weiß ich. Dann kriegst du auch keine nassen Füße. So, hier hätte ich mir jetzt auch noch mal Wasser holen können. But don't need any. Ist das hier in Ordnung? Ja, ne? So, hier nochmal drauf. Und geschafft. Sieht ja auch lustig aus, das Wasser hier. Das ist ein Froschparadies hier vom Feinsten.
Sehe ich schon überall die Köpfe rausragen. Das ist alles Biber hier. Biber, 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 Biber. Jawohl. Ich bin warm. Oh, das sieht nach einem Ausguck aus hier. Hä? Nach einem View. Hätten wir es verdient. Gucken wir mal. Was hier ist. Wahrscheinlich ist jetzt nichts. Jetzt sind ja nicht lang, oder beziehungsweise wo ist mein Weg? Blaze. Hier sind ein paar Pfeile auf dem Boden. Einer hier, einer da. Okay. So. Einen Hiker habe ich getroffen heute beim Laufen. Und 2 Mädels, die noch beim Frühstück waren. Die sind wahrscheinlich gestern noch ein Stückchen weiter gelaufen. Naja. Phew. Da vorne wird es auch nicht besser, ne? Nein. Ich mache immer 5 Minuten Pause, esse mir einen Riegel. Und dann geht's weiter. Yes, Sir! Es schlägt zur Mittagsstunde, 11:15. Nach etwa 11 Meilen schreit mein Körper förmlich nach Kohlenhydraten. Und ich freue mich schon wahnsinnig auf eine delikate Instant-Nudelsuppe aus Fernost. Yummy, yummy, yummy. Ja, nützt nichts. Nützt nichts. Also ich weiß nicht, die letzten 2 Tage, hier sieht man das jetzt nicht so. Aber so viele Falter unterwegs, zum Teil in Scharren. Das ist schon auch krass. Weiß ich nicht, hier gerade so Brütezeit oder keine Ahnung was. Die Vögel auf jeden Fall Haufen zu fressen. Zu fressen. Jo, ich bin gerade ab vom AT und mache mich jetzt auf den Weg zu einem Shelter. Das ist von 0,2 Meilen entfernt, das ist jetzt nicht so weit, das passt schon. 500 Meter. Ja, zum einen, weil ich Hunger habe, weil ich was essen muss, weil ich eine Pause dringend brauchen kann und weil ich Wasser brauche. That's it. Water. Heute auch 2 große Gruppen gesehen. Ich glaube, das waren auch wieder so Scouts. Einmal Jungstruppe, einmal kunterbunt gemischt. Aber ja, ganz nette Leute, mal Platz gemacht. Läuft vorne einer weg, dann schreit er Hiker! So, und alle reihen sich dann irgendwie zusammen, stellen sich an die Seite und lassen mich dann passieren. Das ist auch immer ganz cool. Und dann kommt sie da. Love your shorts. Love your shorts. Sag ich danke. Danke. Habe ich einen guten Kauf gemacht mit den Shorts. Die guten alten Chicken Legs im Banana-Style. Ja, sie sind sogar noch trocken. Lässt darauf schließen, dass es noch keine 35 Grad hat heute. Aber, meine Herren Nasenbären, wenn du da oben bist, ich bin jetzt ziemlich weit runtergegangen, also abstiegstechnisch. Und da brennt die Sonne schon richtig hart. Da geht es zum Wasser, sagt er.
Aha, okay. Hier ist Water, sagt er. Water. Da ist der Shelter. Was steht da? Hikers only. One night stay, okay. No open ground fires. So, genau, alles klar. Hier ist auch ein bisschen Schatten, das ist prima. Hat hier einen atemberaubenden Überblick über Land und Wald. Ja. Bietet sich an für einen Feueraussichtsturm, Feuererspähungsturm oder wie auch immer man das nennt. Also ich muss schon sagen, der Weg heute, der hat es schon irgendwie ein bisschen in sich. Also abgesehen von den ganzen Steinen, die immer noch nicht weniger geworden sind. Es geht irgendwie konstant leicht bergauf, das merkt man. Und dann gibt es immer wieder einen Pieks. Zack, zack, zack. Und das schlaucht. Das ist exhausting. Alter Lachs. Es hat zwar nur 28 Grad im Schatten, sagt er, aber in der Sonne ist natürlich immer noch mal 5, 6 Grad wärmer. Daher. Ja. Ich habe so mal kurz das Päuschen gemacht und mich kurz einen Schluck getrunken. Und ja, ich mache jetzt den Rest noch fertig. Ich wollte mich jetzt noch mal hier schnell hinsetzen und das noch mal ein bisschen genießen hier. Eine schöne Aussicht. Und dann wird es Zeit, dass Feierabend wird für heute. So, ich bin angekommen. Es schlägt 16 Uhr. War ein schöner Tag. Bis auf den Weg halt. Ich kann keine Steine mehr sehen. Also ich bin ja wirklich resilient. Ja, also ich habe eine lange Lunte. Aber irgendwann ist halt wirklich mal Schluss mit dem Blödsinn. Ja, nevertheless. Wir haben uns wieder aufgebaut, wie jeden Tag. Ich war noch kurz Wasser holen und in den Kommentaren gucke ich ja immer, ob irgendwie was Aktuelles ist, da noch Wasser am Start, wie es und so weiter. Ne? Und da haben sie reingeschrieben, der letzte Kommentar war, ja, der Flow ist gut, also läuft gut, ne? Also, und musst halt scoopen. Ich mir okay, der Kommentar war 2 Tage alt. Also gestern war es warm, heute war es warm. Also heute ist nicht mehr sehr viel mit Wasser gewesen da unten, muss ich sagen. Also brownish, ja, also braun, so ein bisschen braun gefärbt, aber das kommt halt von den Blättern und den Nadeln. Das ist halt ganz normal. Das hat man öfter mal, dass das Wasser ein bisschen bräunlich ist, aber das ist wurscht. Ja, da saß ich da wieder. Also bestimmt wieder eine Stunde und habe gescoopt, also rausgeschöpft. Und mein Filter ist komplett zu, also kommt kaum noch Wasser raus. Den darf ich irgendwie mal reinigen oder bei Gelegenheit einen neuen kaufen. Der Tardin-Filter. Ah ja, das sind also die kleinen Probleme des Thru-Hikers. Ja. Und gerade im Sommer, also wenn es warm wird und so und du um jedes Wasserlöchlein kämpfen musst. Ne? Ja. Aber gut, der Tag heute ist rum. So, ich werde auf jeden Fall jetzt noch schön ins Zelt, mich hinchillen und was essen und dann gehe ich ins Bett. Und wir sehen uns morgen wieder in alter Frische. Und bis dahin, alles Gute. Es geht schon wieder los, alles Gute. Ich bin durch für heute. Ich setze mich jetzt und dann ist Schluss für heute. Macht's gut. Tschüss.